Stadion ist voll. Es ist noch früh in der Saison und beide Mannschaften, das haben die letzten Wochen gezeigt, haben ihre wahre Form noch nicht gefunden. Insofern könnte das heute vielleicht eine richtungsweisende Partie sein, Sebastian. Absolut, Tom. Ich denke das genauso wie du. Und gerade der Verlierer muss ja aufpassen. Also er müsste dann doch darauf achten, dass er nicht zu sehr unten reinrutscht. Aber der Gewinner, der könnte sich dann wieder nach oben orientieren. Also deswegen ist das so eine packende Begegnung. Elfmeter, Strafstoß, keine Frage. Und jetzt gibt's nur noch das Problem: War das darüber hinaus noch gelbwürdig? Oh, da hätte er sich über eine andere Kartenfarbe nicht beklagen können. Das ist natürlich bitter, eine gelbe Karte zu so einem frühen Zeitpunkt. Oh, der war schwach geschossen. Klasse Zuspiel. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Da hätte er sich ein bisschen mehr zurücknehmen müssen. Er wusste doch, er ist schon verwarnt. Zweimal gelb macht gelb-rot. Ja, wenn man so wenig Platz hat als Angreifer, dann fällt jetzt die Augen nur noch, jetzt heißt es eigentlich nur noch Nerven bewahren. Ja, und das ist ein Elfmeter. Überhaupt keine Frage. Also, wie die da hinten rumlaufen in der Verteidigung, da müssen dem Trainer die Haare zu Berge stehen. So, und jetzt gibt's also den Elfmeter. Er ist der Elfmeterspezialist und das hat er unter Beweis gestellt. Ja, das hat er gut gemacht. Das ist ja, und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Ein schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat. Los, schieß, Junge! Das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Nein, diesen Schuss musst du dich erst mal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Ja, was für ein Pass, da beweist er Übersicht. In der Hintermannschaft arbeiten sie als eine richtige Einheit. Foul. Keine Verwarnung für den Spieler. Der Schiedsrichter hat wohl seine Kontaktlinsen vergessen. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Und über diese Distanz genau auf den eigenen Mann. Ja, das hat der Verteidiger gut gemacht, wie er die Situation geklärt hat. Genau in den Lauf. Und egal, wie das Spiel jetzt auch ausgeht, aber den hat er hier per Weltklasse-Parade abgewehrt. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Genau in den Winkel. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. Klasse Pass hinein. Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ein böses Foul, das müsste Freistoß geben. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Tja, ich bin nicht der Schiedsrichter. Ich hätte ihr mit Sicherheit die gelbe Karte gezeigt, aber der Mann da unten, der gibt nur Freistoß. Das ist ja nicht zu fassen. Der Schiedsrichter lässt nach diesem rüden Foul einfach weiterlaufen. Klasse, wie er den spielt. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Souverän geklärt. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz: Zeig ich da eine Karte oder nicht? Ja, ich weiß gar nicht, warum der Spieler hier meckert. Das war eine ganz klare gelbe Karte und die gibt's auch. Wunderbarer Pass. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Und bei der Gelegenheit muss er jetzt hier das Tor erzielen. Die erste Halbzeit ist vorbei, 2:0 der Spielstand. Eine rote Karte in der ersten Hälfte ist natürlich immer bitter. Andererseits dauert das Spiel ja noch 45 Minuten. Da kann noch so viel passieren. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Kann er die Möglichkeit nutzen? Noch immer kein Gegentor. Tom, tolle Leistung des Torhüters. Ja, ein bisschen leichtfertig verloren hat er da den Ball. Guter Spielzug. Die Abwehrarbeit ohne Fehl und Tadel. Und er findet den freien Mann. Ja, da merkt man gleich die Technik. Hervorragend mit der Brust angenommen. Klasse. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. Ja, und hinten darfst du keine Fehler machen. Lieber einfach mal weg mit dem Ball. Das wird gefährlich. Und jetzt muss er schießen. Ja, und der ist drin und jetzt sind die Fans nicht mehr zu halten. Ah, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. So will der Trainer das sehen. Den Vorteil eiskalt ausgenutzt. Und das sieht gefährlich aus. Und das war eine Glanzparade des Keepers. Das war eine Glanzparade. Das war eine 100-prozentige Chance, die er da vereitelt hat. Ganz weiter Ball vom Keeper. Ja, der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Ja, gutes Stellungsspiel des Torhüters. Er hat den Ball. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Und schon wieder eine tolle Parade des Keepers. Mensch, ist der Torhüter heute gut drauf, hat schon so viele Chancen vereitelt. Also die Führung ist bis jetzt nur ihm zu verdanken. Klug gespielt. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ah, wieder so eine tolle Abwehrleistung. Die sind heute einfach perfekt organisiert. Ja, das sieht gut aus. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Und jetzt drängen sie nach vorne. Jetzt ist er ganz frei durch. Und es war nicht viel, was da gefehlt hat zum Tor. Tja, auf beiden Seiten will man noch mal für frischen Schwung sorgen. Es wird ausgewechselt. Ja, leichtsinniger Ballverlust, aber bitte, davon profitiert dann halt die andere Mannschaft. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Riesenmöglichkeit. Ah, da ärgert er sich. Er weiß, dass er's viel besser kann. Ja, da hätten sie die Führung gut und gerne ein bisschen ausbauen können. Klasse, wie sie den Ball zurückgeholt haben. Guter Einsatz. Ja, der war gar nicht so leicht anzunehmen. Hat er aber gut gemacht mit der Brust. Und da sieht man wieder die Klasse dieses Spielers, gerade auch bei den langen Bällen. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Achtung, jetzt brennt's. Das ist es. Und hier wackeln die Tribünen. Wahnsinn, was jetzt hier los ist. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! So, und jetzt haben die mal so richtig Spaß da unten auf dem Feld. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, und es gab ja die eine oder andere Unterbrechung in dieser Partie, deswegen 3 Minuten Nachspielzeit. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Und wie er an den Ball noch rangekommen ist, das ist ja unfassbar. Der Stürmer findet einfach kein Rezept gegen diesen, ja. Und jetzt ist das Spiel aus. 4:0. Und wenn wir ehrlich sind, mit einem derart deutlichen Ergebnis hatten wir gar nicht gerechnet.